Habe direkt miteinander und schön, dass ihr wieder reingeschaut habt zu einem neuen Video von mir. Ich habe heute brutale News, also für mich hätte das Jahr eigentlich gar nicht besser angehen können. Wieso muss ich sagen? Und jetzt ist eigentlich das Vorderfahren noch nicht einmal richtig losgegangen. Und zwar zum einen habe ich ein neues Fahrrad, wo wir dann gleich einen Bike-Check machen. Und zum anderen darf ich ein neuer oder meinen ersten, muss ich eigentlich sagen, Sponsor vorstellen. Und zwar darf ich jetzt O'Neill als meinen Sponsor nennen. Ich bin da mega dankbar dafür, muss ich wirklich sagen. O'Neill ist für mich schon immer eine Marke gewesen. Seit ich auf dem Fahrrad umsitze, habe ich O'Neill. Also ich bin ja nicht der schlankste, sagen wir einmal. Und deswegen haben wir eigentlich mit O'Neill immer am allerwohlsten gefühlt. Egal ob das Protektoren gewesen haben, ob das Hosen gewesen ist, ob das ein Jersey gewesen ist. Für mich schon immer, ja, wie ich schon gesagt habe, seit ich auf dem Fahrrad sitze, habe ich das O'Neill. Und für das bin ich wirklich dankbar, dass ich jetzt da O'Neill an meiner Seite habe als Partner. Und mich freut es natürlich auch, dass ich das mit euch teilen darf und dass ich das eigentlich nur eng zum Verdanken habe, muss ich auch sagen. Weil ohne einen ganzen Zuschauer war das alles ja nicht möglich. Und für das wirklich nochmal einen sakrischen Dank, muss ich sagen. Und vergeht's gut. Und jetzt da ich sagen, schwenkt wir um zum Bike-Check und ich stelle einmal mein neues Gerät vor, mit dem wo ich heuer in die Saison starten will. Heute gibt es einmal meinen lang ersehnten Bike-Check, muss ich sagen. Warum hat sich der so gezogen? Es ist eigentlich nur wegen dem da gewesen, weil der Dämpfer nicht zurückgekommen ist und ich will keinen Bike-Check nicht machen, weil das Radl nicht genauso ist, wie man sich das vorstellt. Und deswegen möchte ich es jetzt heute einmal vorstellen. Also wir haben da das Nuke-Proof Giga 290, also in rein 29 Zoll. In der Factory Edition. Normalerweise ist da vorne ein 38er Fox eingebaut gewesen und hinten der X2-Dämpfer. Da ich aber lieber RockShox fahre, habe ich das ausgebaut und meine neuen Komponenten eingebaut. Zum einen haben wir jetzt dann vorne die RockShox ZEP Ultimate in 180 mm und hinten den RockShox Super Deluxe Ultimate Coil mit einem Hub von 62,5, also am Hinterbau kommen wir jetzt ungefähr auf 177 mm. Zum Vorteil, die ganzen Geometriedaten, da mag ich jetzt einmal nichts drüber sagen, die verlinke ich unten in der Videobeschreibung, wenn ihr es nachlesen mögt. Und so zu der Ausstattung, also wir haben da eine komplette Shimano XT Ausstattung an dem Vorteil, angefangen hinten von Kassetten, Umwerfer, alles Shimano XT. Kurbeln haben wir Shimano XT, Bremsanlage ist auch Shimano XT, also alles so, wie man ich das Ganze vorstelle. Ich habe dann natürlich noch ein paar Parts verändert. Ich habe eine andere Griffwaffe da habe ich jetzt die SQ-Lab 70X Griff drauf. Einen anderen Sattel habe ich herum. Da haben wir auch SQ-Lab, den 611er. Sattelstützen darf ich nicht vergessen. Da haben wir die Bike Joke. Ich hoffe, ich habe es jetzt richtig ausgesprochen. Sollte auch eine richtig gute Sattelstützen sein. Ich habe mich da ehrlich gesagt noch nicht befasst damit. Für mich fährt es auf und all und das gelangt mir. Und Pedale haben wir die Crank Brothers Stamp Sim da. Und Reifen habe ich noch die drauf, die wo von Anfang an drauf gewesen haben. Maxis, vorne haben wir den Assegai in der Max Grip Varianten und Double Down. Und hinten haben wir den DHR2, ein Double Down und Max Terra Gummi Mischung. Was ich dann noch verändert habe, Vorteil ist, ich habe mir auch noch eine Bremsscheibenreife da. Nicht weil ich die Shimano Bremsscheiben schlecht gefunden habe, sondern weil einfach einmal die Tricks drauf
testen wollte und weil die Trickstuff einmal erhältlich gewesen ist, weil die lang ausverkauft war. Gerade vorne die 223er Scheiben, die Techle HD, und hinten haben wir die Techle HD Scheiben in 203 mm. Belege habe ich vorne die Golfer Race Belege, die grünen, und hinten die lilanen E-Bike Belege von Golfer. Möchte ich auch mal testen. Wenn es nichts ist, dann kann man es wieder umtauschen, aber bis jetzt habe ich ein richtig gutes Gefühl, muss ich sagen, zu den Ganzen. Das ganze Rad ist Vollcarbon, also von vorn bis hinten Carbon. Das ist mein erstes Carbonrad. Wir haben da insgesamt ein Gewicht, bin ich mit dem Kohldämpfer bei 16,1. Ob es leicht ist oder schwer, da können sich jetzt manche wieder streiten drüber. Für mich passt es. War es noch 10 Kilo leichter wie mein E-Bike. Ich bin mit dem Teil noch nicht gefahren. Also ich bin schon eine normale Tour gefahren, dass ich mal eine normale Runde damit fahre, aber ich bin noch auf keinen Trail nicht gefahren. Und deswegen habe ich heute auf den Almberg aufgekämpft. Und dass ich dann damit einmal meinen Home-Trail fahren kann damit. Und dann nehme ich jetzt dann auch noch mit. Und ich würde sagen, wir schwimmen uns jetzt aufs Bike auf und wir sehen uns auf dem Trail. Bis gleich. Bin ich direkt nervös mit dem Biobike, sehr schon jetzt auf dem Trail. Schauen wir mal, ob es jetzt ist und ob ich es kann damit. Auf geht's! Ja, hui! Auch macht das Spaß. Auch freue mich, wenn der Gas kaputt fährt. Ja! Ach, geil! Boah, also das fühlt sich an mich richtig gut an, muss ich sagen. Da geht's einer in den Trail wieder. Hui! Boah, leck mich nochmal schön. Boah. Oh, leck. Ja, das sind ganz andere Geschwindigkeiten, wie ich miteinander mit dem E-Bike da oben gefahren bin. Boah. Jetzt wird es gleich brutal nass. Oh, leck Scheiße. Oh. Das neue Vorrad. Ja, da steht der Gatsch. So. Alter, oh. Da habe ich Bock auf Bikepark mit dem Rad, ohne Witze. Leck mir mal schön.
Hätte mir das einer gesagt, dass Biobike fahren so geil ist, hätte ich schon da. Jau! Muss ich mal noch mal probieren. Ich habe das Fahrwerk jetzt nur einmal so grob eingestellt. Wie ich gemeint hätte, das passt. Natürlich noch nicht auf dem Trail. Und hängt, glaube ich, der Rüband noch bis halt schnell, kommt mir vor. Und das andere, das muss ich dann alles ein wenig im Bikepark erst testen. Aber bis jetzt fühlt es sich eigentlich nicht schlecht an, muss ich sagen. Eigentlich richtig gut. Wow. Leck mich am Arsch, macht das Teil Spaß. Hey. So, das waren der erste Testfahrt mit dem neuen Fahrrad. Ich muss wirklich sagen, leck mich am Arsch. Das ist, ja, man kennt es einfach, das ist eine reine Ballermaschine. Ich freue mich schon so wahnsinnig stark, wenn ich endlich einmal im Bikepark dann damit kann. Und wenn euch das Video gefallen hat, lasst mir gerne einen Daumen nach oben da, abonniert den Kanal und wir sehen uns dann beim nächsten Mal wieder, wenn es dann hoffentlich im Bikepark geht. Und macht es gut bis dahin, bleibt gesund, habe die Renk. Muss ich noch schnell mitfilmen, nicht dass alle meinen, ich bin so fit und bin da aufgefahren. Okay. Oder soll ich das dabei lassen, dass sie meinen, ich bin so fit und bin da aufgefahren? Ja, es kommt darauf an, wie mache ich denn was mache ich denn für eine Figur? Ein schöner Arsch hast du? Ja. Ja. Okay, und der Rücken? Auch geil. Okay, na dann kannst du das mal tun. Aber in dem Sinne möchte ich mich noch mal ganz herzlich bei dir bedankt haben, dass mich du so tatkräftig unterstützt.